Hallo, hier ist Christoph von taptech.de und das ist unser Unboxing und auch Hands-on des neuen Asus Padphone. Nicht mehr das neueste bzw. innovativste Konzept von Asus, aber dennoch eines der interessantesten. Denn wir haben hier im Prinzip zwei High-End-Geräte. Jetzt ein High-End-Smartphone mit einem Qualcomm Snapdragon 800 Prozessor, 5 Zoll Full HD Display, einem sehr schönen Gehäuse und dann auch noch ein Tablet mit 10 Zoll Full HD Display, im Prinzip dann einem Qualcomm Snapdragon 800 Prozessor und LTE bzw. 3G, wenn man unterwegs ist, da ich ja dieses Smartphone dann in diese Padphone Station hineingeben kann und dann auch natürlich die Datenverbindung nutzen kann. Hier wird dann auch nochmal zusätzlich der Akku geladen, denn in dieser Padphone Station befindet sich noch ein weiterer Akku, der dann das Smartphone lädt, sobald man es hineingibt. Fangen wir am besten generell mit dem Unboxing an. Mehr wird ihr dann im ausführlichen Testbericht erfahren, beziehungsweise im Gaming-Video und sonstiges. Wenn euch das Video gefällt, könnt ihr uns natürlich einen Daumen hoch geben, beziehungsweise das Video euch auch euren Freunden zeigen. Hier haben wir die Padphone Station, zu der später. Hier darunter befindet sich dann noch das Ladegerät, beziehungsweise hier dann nochmal ein paar Bedienungsanleitungen. Ladegerät ist dann auf der anderen Seite. Hoffen wir mal. Das sollte was so sein. Hier haben wir dann auch nochmal das schöne Smartphone. Leider ebenfalls erst zu dem später. Dann haben wir hier auch das hier zum Herausnehmen und darin befindet sich dann ein Headset, ein Ladeadapter, der SIM-Opener, den haben wir auch noch hier, und dann auch noch ein Micro-USB-Kabel zum Laden. Also mit dem könnt ihr dann das Tablet bzw. auch das Smartphone laden. Natürlich praktischerweise, wenn man zu Hause ist, kann man hier mal das Tablet laden, wenn man unterwegs ist, damit man auch in weiterer Folge das Smartphone laden kann, wenn man hier vielleicht keinen Akku mehr hat und das trotzdem noch nutzen möchte. Vom Tablet her schon mal, das ist relativ flach, wird natürlich zur Mitte hin etwas dicker, da ich hier vertikal das Smartphone hineingeben kann und es so nutzen kann. Hier haben wir auch noch einen Lautsprecher, den Micro-USB-Anschluss und ansonsten eigentlich nichts. Hier haben wir noch den Lautstärkeregler bzw. den On-Off-Button. Also ansonsten ist eigentlich nicht viel sichtbar. Auf der Vorderseite noch ein 1,2 Megapixel Kamera und eben dieses 10 Zoll IPS-Display. Wir sehen ja auch schon, das hat schon angedockt, war auch schon eingeschaltet und ich könnte das Ganze jetzt einfach als Tablet nutzen mit den Programmen, die ich eigentlich sonst auf dem Smartphone installiert habe, und das geht eigentlich ohne irgendwelche Ruckler bzw. ohne irgendwelche Stops von Programmen, damit das wirklich seamless einfach weitergeht, ohne dass ich jetzt nochmal etwas aufmachen muss bzw. neu geladen wird. Ja, Smartphone, wie sieht das hier aus? Wir haben ein 5 Zoll Display mit einer Full HD Auflösung, das heißt 1920 x 1080 Pixeln. Zudem ist es auch sehr hochwertig verarbeitet, was wir hier auf dem ersten Blick sehen können. Wir haben hier dieses gebürstete Aluminium, was sehr, sehr gut aussieht und auch von der Farbe sehr schön ist. Es ist nicht nur ein normales Silber, sondern eigentlich ein bisschen gräulich mit einem leichten blauen Hauch. Hier haben wir dann die 13 Megapixel Kamera, einen LED-Blitz. Hier unten noch mal quasi das Logo für die Padphone, das sollte auch als Antenne dienen. Hier haben wir den Lautstärkeregler, die Tasten sitzen auch relativ fest im Gehäuse, der Stand-Button genauso hier dieser eine Lautsprecher, auf der Oberseite den Audioanschluss und auf der linken Seite haben wir dann hier den Micro-USB-Slot, dass ihr den internen Speicher erweitern könnt, und hier haben wir noch einen SIM-Tray für die SIM-Karte, und das ist hier eine Nano-SIM-Karte, also keine normale Micro-SIM-Karte. Hier müsstet ihr euch extra eine Nano-SIM-Karte besorgen, außer ihr habt schon irgendwie ein iPhone 5 bzw. 5S, die das natürlich auch schon haben. Hier auf der Unterseite haben wir dann auch noch den Micro-USB-Anschluss, dass man das Ganze hier mit dem Tablet-Dock verbinden können. Generell von der Performance her können wir jetzt natürlich noch nicht allzu viel sagen. Hier, das läuft mal relativ flüssig. Wir schauen auch gleich mal, was wir hier für eine Version von Android haben. Unterstützt genauso Miracast
Und hier haben wir noch Android 4.2.2, sollte aber bestimmt auch bald mal ein Update verfügbar sein. Was wir hier auch sehen, wir haben keine On-Screen-Tasten, sondern wir haben diese touch-sensitiven Tasten auf der Unterseite. Das heißt, wir können diese 5 Zoll vom Display voll ausnutzen und ich habe nochmal diese touch-sensitiven Tasten, die hier jetzt erstmal auch sehr gut reagieren. Ich kann mir auch generell nochmal kurz die Oberfläche zeigen. Wir haben hier eigene Widgets, dann auch ein eigenes Menü, sieht ein bisschen aus wie Android 4.4 KitKat, da ich unter anderem eben eine transparente Benachrichtigungsleiste habe. Ich kann das dann herunterziehen, da wird das natürlich wieder abgedunkelt, aber ich habe hier auch noch schöne Quick Settings, damit ich schnell etwas einstellen kann. Hier, das ist auch im Hintergrund transparent. Zusätzlich kann ich auch noch normalerweise, wenn ich das hier über das Menü so aufmache, zu weiteren Einstellungen gelangen. Geht hier jetzt nicht, müssen wir dann einfach im ausführlichen Test dann nochmal zeigen, dass man hier Google Now zum Beispiel öffnet oder andere Programme. Das geht normalerweise über ein Streichen von diesem Home-Button, aber da das jetzt so eine touch-sensitive Taste ist, wird das vermutlich nicht mehr gehen. Interessant ist generell auch immer zu erwähnen, dass Asus hier diese Splendid-App mitliefert und dadurch kann ich die Farbtemperatur des Displays selbst einstellen, auch diesen Vivid Mode, damit Farben einfach etwas kräftiger aussehen, etwas lebhafter und das dürfte sich auch generell ganz gut machen. Hier vom ersten Eindruck ist es jedenfalls schon mal ganz gut. Ja, wie sich das Smartphone, das ja separat erhältlich ist, für 549 € macht, werden wir euch im ausführlichen Test zeigen. Natürlich dann auch in Verbindung mit dem Bundle. Wir wollen das jetzt auch nochmal kurz hier einstecken, das dann 799 € kostet. Ihr seht, ich bin genau da, wo ich vorher war. Hat auch jetzt nicht lange gedauert, bis das angezeigt wurde. Also das geht hier schon mal sehr, sehr schnell. Ja, das war's mit dem Hands-on bzw. auch dem Unboxing. Ich sage danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.